Ich war in diesem Raum vor der Operation und dann lassen die dir sowas rein. Und dann habe ich so gesagt, ich bin so high. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie schön sind deine Blätter. Ja! 1:1. Weil ich zurückfliegen wollte und ich hab kein Internet gehabt und keinen Empfang, weil es in der Schweiz. Und dann bin ich da gar nicht klargekommen ohne Internet, weil du musst dich anmelden und so. Well, this was the story you wanted Jetzt to hear. Kommt's. 70 Euro! Orgelmusik am Morgen. Orgelmusik am Morgen. Orgelmusik am Morgen. Am Morgen. Bahnhofstruß. Wieso, wie kommst du auf U? Bahnhof. Hab ich's gesagt? Bahnhofstroß. Bahnhofstroß. Genau. Oh, schönes Auto. 1:1. Ich hab sie zurückgegeben, ich hab richtig zurückgeschossen. Und dann kommentieren Leute einfach wieder so, Haarausfall, Digga, ihr seht mich in Istanbul, Digga, in 2 Wochen. Kooperation. Ausgenommen bewilligte Fahrten. Ausgenommen bewilligt die Vater. Oha! Also bitte die Schweizer Nationalhymne einfügen. Hier kommt die Schweizer Nationalhymne. Ey, gratuliere, Digga. Freunde, es ist ein paar Tage später und ich habe mich dazu entschieden, mich aufschlitzen zu lassen. Deshalb bin ich jetzt hier in Chur und werde morgen operiert. Yay! Yeah. Für die Leute, die es nicht wissen, ich habe vor 1,5 Jahren mein Schlüsselbein gebrochen. Das sieht so aus. Oh, das sieht aber geil aus. Umgekehrt. Jetzt ist, glaube ich, das Schlüsselbein abeinander. Lieber Gott im Himmel, bitte überlebe ich diese Operation nicht. Denn dann müsst ihr diese Videos nicht mehr anschauen. Ob ich schon mal operiert wurde? Ja. Ja. Siebenmal. Was? Zweimal Ohren, zweimal Mandeln, einmal Arm, einmal Schlüsselbein. Zweimal Mandeln, einmal die eine, dann die andere, oder was? Nein, es gibt die Rachenmandeln und dann gibt es noch die anderen Mandeln. Ich hoffe, dass sie das Skalpell gut auflegen. Ich hoffe, dass sie das Skalpell verwenden können. Da sind ja sieben Schrauben drin. Und Oh mein Gott, sieben Schrauben, siebte Operation, was hat das zu bedeuten? Die schneiden hier auf, nehmen die Schrauben raus, die Platte kommt raus und dann hat mein Knochen acht Löcher. Woher kommt das? Von uns? Für euch. The fuck, Digga, what the fuck? Zimmerdienst war da. Dennoch richtig wild. Die haben uns wirklich alkoholfrei gegeben. Ey, Küsse gehen raus ans Grand Hotel Bad Ragaz Richtig lieb. für den alkoholfreien Saft. Ah. Ist gut? Oh shit. Es ist 6 Uhr morgens. Heute werde ich aufgeschlitzt. Da gehen unsere Koffer. Messi. Ade. Ah, da gewöhnt man sich viel zu schnell daran, glaube ich. Navigiere zum Kantonsspital Chur. Hanna ist sehr wach. Ja. Wir sind beim Spital, noch 2 Stunden. Das ist mein Outfit. Wow. Kann man sich so operieren lassen? Ich denke schon. Ich laufe jetzt rein mit Adiletten und so einer Weste und sag dann, yo, schlitz mich auf, finde ich geil. Aufzug B. Guten Morgen. Hallo. Ich wurde aufgeschlitzt und ich bin ein bisschen high. Und hab so. Ich war in diesem Raum vor der Operation und dann lassen die dir sowas rein. Und dann habe ich so gesagt, ich bin so high. Der Like mit den meisten Kommentaren, fuck, der Kommentar mit den meisten Likes bekommt diese Schrauben. Oder einfach versteigern auf OnlyFans, weiß auch, oder? Es ist so geil und hier ist ein Elefant. Du kannst laufen? Geht's wirklich nicht besser? Yeah, ich fühle mich so high. Du schaust so verschlafen aus. Die Platte ist raus, aber wir bleiben drin. Vielen Dank fürs Zuschauen von diesem Video. Wir sehen uns beim nächsten Video. Lasst ein Abo da, like dieses Video. Vielen Dank an Hanna fürs Helfen vom Nachhausefahren. Tschüss. Wir haben es jetzt ein paar Tage später. Hier ist das Schlüsselbein. Es ging alles gut. Aber das ist schon schön und so. Baum. Ausgesetzt in der Wildnis der Kälte. Das Leben ist halt einfach ein Leben, ne? Und hier ist Pferdescheiße. AK, der Kanal von Milo Romani. Erzähl mal, wie war die OP? Kannst du dir an irgendwas erinnern? Ich wurde hier runtergeschoben. Dann war da jemand, der gesagt, jo, kann ich ein Bild machen? Habe ich gesagt, ja. Warte, während du schon auf dem Bett gelegen bist. Ja, auf jeden Fall vielen Dank fürs Zuschauen. Sollen Sie diesen Kanal abonnieren oder nicht? Ich denke auch nicht.